Hallo und herzlich willkommen, werte Schrauberfreunde, zu einem neuen Video. VW Golf 4, Traggelenk-Defekt. Wie kann man das merken? Wenn ihr am Bordstein hochfahrt und es knackt und klappert, dann ist es natürlich irgendwas vom Fahrwerk meistens. So könnt ihr es überprüfen, nochmal direkt am Rad, wenn ihr oben und unten wackelt. Und dann müsst ihr von innen schauen, wo das Ganze wackelt. Kann Spursteinkopf sein, Traggelenk, Antriebsfeld, es kann viel sein. Ich mache jetzt mal einen Kompressor aus und dann knallen wir das Rad runter. Traggelenk. Sitzt auf einem, bei diesem Modell auf einem Dreieckslenker, heißt so. Wir haben hier einen Punkt, hier einen Punkt und hier einen Punkt, wo es verankert ist. Und das Traggelenk ist ein Stift quasi, das gelagert ist, nach oben geht, dann kommt der Achsschenkel drauf und es wird verschraubt. Das ist kaputt bzw. ausgeschlagen. Zeige ich mal das neue. Ich habe hier von Ich habe hier von Meile oder Meile, wie auch immer man das ausspricht. Ihr könnt ja mal in die Kommentare schreiben, wie man es ausspricht vor allem. Die verstärkte Variante geholt. Verbaue ich sehr gerne. Kosten nicht arg viel mehr als die normale und sind einfach besser. So sieht das Ganze aus. Wir haben jetzt den Vorteil, dass es nicht am Dreieckslenker verschweißt ist oder festgenietet, wie auch immer. Das ist einfach verschraubt. Das heißt, es wird eigentlich eine schnelle Nummer. Kann ja von der Arbeitszeit nur wirklich das Wechsel, wenn alles gut läuft, vielleicht eine halbe Stunde. Mit allem zusammen würde ich sagen eine Stunde. Hochnehmen, Rad runter. Ne? So sieht das aus. Könnt ihr das mal sehen. Hier dreimal geschraubt. Wichtig, es gibt natürlich rechts und links vom Aufbau etwas anders. Und jetzt machen wir mal das Rad runter. Okay, dann würde ich sagen, gehen wir mal ein bisschen höher. Der Kollege kam, hat gesagt, es kracht alles beim Bordstein hochfahren. Und dann haben wir das genauso gemacht, wie ich es gerade gezeigt habe. Wir sind einfach hin und haben am Rad gewackelt. Eine zweite Person hat geschaut, wo es wackelt. Und hier sehen wir es jetzt schön. Da ist das Traggelenk mit integriert. Hier die 3 Schrauben. Und jetzt lösen wir die obere Mutter. Und dann schlagen wir mit einem Hammer. Jetzt wird es schwer. Licht und Kamera gleichzeitig heben. Dann schlagen wir mit einem Hammer hier drauf. In der Hoffnung, dass es rausspringt. Wenn nicht, müssen wir noch mit einem Montierhebel runterdrücken, damit das Ganze klappt. Um mehr Spiel zu bekommen, lösen wir hier noch die Koppelstange. Dann die 3 Schrauben lose. Altes Traggelenk raus, neues rein. Und fertig. Oh, Bremsen. Sieht's hier aus. Beläge wurden schon mal gewechselt. Passt. Dann fangen wir an. Jetzt hauen wir mit dem Hammer auf die Stelle, die ich vorhin gezeigt habe. Und lockern das Ganze. Ich hole noch den Montierhebel, um Druck zu machen. Und ja, das Ganze geht auch ohne Hebelbühne. Ja, komm, ich zeige euch mal das Spiel, dass ihr das auch mal gesehen habt. So, warum wir das wechseln. Also so kann man das natürlich auch prüfen mit einem Montierhebel. Na. Seht ihr, wie das wackelt? Das darf so nicht sein. Ja, das war's schon. Okay, jetzt drücken wir mit. Um das Mitdrehen zu verhindern, einfach den Lenker nach oben drücken, da das Ganze konig ist und dann blockiert. Okay, der Druck reicht aber nicht. Dann gehe ich da mal mit einer Zange drauf. Okay, hier haben wir den alten. Und hört ihr das? Kann man das hören? Das ist das Spiel, das nicht sein darf. Ja, dann löst ihr noch die 13er Schrauben von unten. Oberhalb ist so eine Mutterscheibe. Also das sind so die 3 Muttern in der Halterung fest.
Die kommt euch dann entgegen. Und jetzt bauen wir das neue wieder ein. Das ist eigentlich keine große Sache. Bei uns ging es jetzt nur länger und das ist auch häufig das Problem, weil die Schraube einfach fest rostet. Wie immer, Rost ist der Feind. Die Schraube rostet fest, aber der Stift, der ist ja gelagert, das heißt, der dreht mit und dann ist das problematisch. Wir haben jetzt hier einfach mit der Wasserpumpenzange, bam, festgehoben und dann ging es raus. Warm gemacht ein bisschen die Mutter, WD-40 von oben drauf und dann passt das. So. Das schiebt ihr dann einfach ein. Ist gar kein... So, war's schon. Dann die Mutterscheibe von oben drauf. Ich weiß, jetzt schreit ihr wieder, oh, Schlagschraube, 13er Schraube. Mit Gefühl geht das schon. Ich habe das früher auch ohne Hebebühne gemacht. Und geht ihr da einfach mit einem Wagenheber drauf. So, ein bisschen Druck drauf bringen. Okay. Schauen, ob die neue auch 18 ist. Oft werden die ein bisschen, nee, ist auch 18 passt. Zack, und das sollte reichen. Gut. Geiles Setup hier. Muss ich mal ein Foto machen für Instagram. Zack, Traggelenk gewechselt. Und wie immer, wenn es euch gefallen hat, lasst mir einen Daumen nach oben da. Wenn ihr Fragen habt, schreibt es natürlich in die Kommentare. Und ich würde mich natürlich über ein Abo freuen. Dann verpasst ihr keine Folge mehr. Denn es wird hier noch vieles geschraubt. In diesem Sinne, jetzt wisst ihr, wie man ein Traggelenk bei einem Golf 4 tauscht. Ich wünsche euch alles Gute, hoffe ihr hattet Spaß, verliert niemals die Freude am Schrauben, denn das soll es immer machen, Freude und Spaß, sonst ärgert man sich nur und das Leben ist viel zu kurz, um sich zu ärgern. In diesem Sinne, haut rein, bis zum nächsten Mal und ciao!